Die 5. Woche unseres großen Fastenzeit, Avizon, nennt sich Deblezet. Deblezet heißt übersetzt Ölberg. In dieser Woche erinnern wir uns an den Tag, an dem Jesus Christus auf dem Ölberg über seine zweite Herkunft predigt. Denn der Sohn des Menschen wird kommen in der Herrlichkeit seines Vaters mit seinen Engeln, und dann wird er einem jeden vergelten nach seinem Tun. Matthäus 16, 27. Allerdings weiß niemand, wann der Herr kommen wird. Denn in Matthäus 24, 36 steht: Von jedem Tag aber und jener Stunde weiß niemand, auch nicht die Engel in dem Himmel, auch nicht der Sohn, sondern der Vater allein. Daher erinnern wir uns in dieser Woche nicht nur an die Predigt, sondern auch an unsere nötige Vorbereitung vor der Wiederkunft des Herrn. Da wir nicht wissen, wann die Wiederkunft Jesus sein wird, müssen wir zu jeder Zeit bereit sein, denn es steht geschrieben: Tut Buße, denn das Reich des Himmels ist nahe herbeigekommen. Amen. Till
ይመጣል ይመጣል ለፍርድ ዳግም ይመጣል ይመጣል አማኑኤል ለፍርድ በደብረ ዘይት በደብረ ዘይት በደብረ ዘይት በደብረ ዘይት ዳግም ይመጣል አማኑኤል ለፍርድ ዳግም ይመጣል ይመጣል አማኑኤል ለፍርድ ዳግም ይመጣል አማኑኤል ለፍርድ ዳግም ይመጣል ይመጣል አማኑኤል ለፍርድ በደብረ ዘይት በደብረ ዘይት በደብረ ዘይት በደብረ ዘይት ዳግም ይመጣል አማኑኤል ለፍርድ ዳግም ይመጣል ይመጣል አማኑኤል ለፍርድ ዳግም ይመጣል አማኑኤል ለፍርድ